So, meine lieben Freunde, willkommen zu einem neuen Release Friday. Wir starten als erstes heute rein mit Peter Fox, Weiße Fahnen. Heute kommen ein paar interessante Songs raus, aber nächste Woche noch interessanter, da kommt meine dritte Single. Also unbedingt hier jetzt abonnieren, damit ihr das nicht verpasst. Und ja, ich habe eigentlich schon die ganze Zeit Ohrwurm. Peter kocht jetzt feinstes Fleisch. Ich bin das Update Peter Fox 1.1. Ich will Leute fahren, doch der Teich ist zu klein. Kauf mir eine neue Reihe, besser wie meine Weißen. Gewachsen, doppelte Tage, neue Zähne, ich bin froh. Ja, wir kennen den Ohrwurm. Ich glaube, jeder von uns kann es auch auswendig, so ein Stück. Ja, letzte Woche kam ein Song. Vergessen wie. War komplett unpünktlich, Digga. Halb zwei in der Nacht bin ich extra nochmal aufgestanden. Heute wenigstens pünktlich. Letzte Woche war er dann auch noch mal kurz offline, der Song. Meine Rage war aber noch online. Das heißt, die einzige Möglichkeit, den Song zu hören, war meine Reaction. Das war schon geil. Aber ja, heute alles normal, 0 Uhr. Peter, also Pierre, hat sich einbekommen. Ja, Weiße Fahnen. Ich kann gar nicht sagen, wie das jetzt wird. Ich würde sagen auch, wir starten dann direkt rein. Find's geil, dass jetzt ein Album kommt. Ja. Ich würde sagen, wir hören uns jetzt einfach an. Die deutsche Legende himself. So. Weg mit dem Shit hier. Übrigens, Popschutz kommt auch diese Woche an. Also nächste Woche haben wir bessere Qualität nochmal. Es wird, glaube ich, auch so auf African Vibes. Okay. Yo, das schaut aus wie ein Cock, Digga. also komm, wenn das keine Absicht ist. Digga. Kann mir keiner erzählen. Die Wut steht in der Tiefgarage und wartet drauf, dass ich sie fahre. Hat Peter Fox was beim Auge? Weiß man da was? Schaut ein bisschen so aus. Es kann nicht sein, dass du mehr als ich weiß. Und du parkst mitten auf der Siegerstraße. Es wäre normal, ich fahr in dich rein. Oder wir jagen uns wie Hunde im Kreis. Aber ich hab was Besseres vor, verschluck mein letztes Wort. Ich verlass das vor und weißt du was, ich bin d'accord. Also ich muss echt sagen, die Stimme ist immer wieder, egal wie oft man das hört, es ist einfach pure Nostalgie. Und geiler Flow, also gefällt mir richtig gut. Ist zwar chillig, nicht so krass wie alles neu, aber geiler Vibe bis jetzt. Ich hab was Besseres vor, verschluck mein letztes Wort. Ich verlass das vor und weißt du was, ich bin d'accord. Zieh die weißen Fahnen hoch, okay. Diesen Fight hab ich verloren, tut gar nicht weh. Steh dem Universum nicht im Weg. Na, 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 keine Hardys. Zieh die weißen Faden hoch, okay. Diesen Fight hab ich verloren, tu gar nicht weh. Steh dem Universum nicht im Weg. Na, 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 keine Hardys. Du hast keine Harleys oder Hard Days? Ich finde, das verstehe ich jetzt nicht. Aber er hat die Lyrics dazu geschrieben. Keine Heartaches. Ah, Herzschmerz. Perfekt. Interessant. Ja, bis jetzt schön ruhig. Kann man sich entspannt sicher geben. Aber noch nichts Krasses. Na, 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 keine Heartaches. Wach auf aus der Hypnose. Es lebt sich leicht, wenn man weiß, dass man ein Idiot ist. Das stimmt, Digga. Das stimmt. Leider. Ich wäre gerne ein Idiot. Aber ich bin so manchmal. Gibt kein Battle für dich. Ich muss leider los, weil über meinem Ich muss die Freiheit grenzenlos sein. Ich lass es dir so. Ich wasch die Kriegsbemalung ab, das Wasser wird rot. Wir sparen die Energie für einen Kampf, der sich lohnt. Hier gibt es keinen Sieg, nur ein Toast auf die Kapitulation. Hey,
angelehnt auf Im Westen nichts Neues, für alle, die den Film gesehen haben. Krasser Film, auch im Oscar ausgezeichnet worden. Die Zeilen haben mich da jetzt ein bisschen an den Film erinnert. Habe ich mir gestern angesehen. Wollte ich euch erzählen. Die weißen Fahnen noch okay. Der Fight ist jetzt vorbei, tut gar nicht weh. Steht im Universum nicht im Weg. Na, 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 keine Harleys. Zieh die weißen Fahnen hoch, okay. Diesen Fight hab ich verloren, tut gar nicht weh. Ja, doch, hat irgendwas. Ich glaube, das ist so ein, wieder so ein Song, den musst du öfter hören. Dann bist du da erst im Game. Steht im Universum nicht im Weg. Na, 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 keine Harleys. Auch ein Feel-Good-Song. Passt auch zum Beat, African Vibes. Das ist immer so ein bisschen Feel-Good. Nicht viele Emotionen jetzt dabei, aber so locker, befreit. So wie gerade Freitagabend, die Sonne geht unter. Keine Hardex. Na, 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 keine Hardex. Das Ego K.O. Nicht mehr auf Autopilot. Wasch die Kriegsbemalung ab. Das Wasser wird rot. Zieh die weißen Fahnen hoch, okay. Der Fight ist jetzt vorbei, tut gar nicht weh. Steht im Universum nicht im Weg. Na, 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 keine Heartaches. Zieh die weißen Fahnen hoch, okay. Den Fight hab ich verloren, tut gar nicht weh. Steht im Universum nicht im Weg. Na, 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 keine Heartaches. Tja, vom Cock performt. Digga, kann mir doch keiner erzählen. Bitte kann man mal reinschreiben, wo das ist. Also, nee, aber Song, wirklich. So, das bleibt jetzt auch das Standbild für den Schluss. War auf jeden Fall geil. Also, ist jetzt nichts, wo man, Digga, die springen da jetzt nicht auf und, oh mein Gott, das ist so krass, oh mein Gott, das ist ein Hit. Nee, aber war halt geil, war chillig. Kann man sich geben, mehr auch nicht, aber auch nicht weniger. Sagen wir, es war genug, um den Song zu... Also ich werde ihn so hören, glaube ich, ja. Schreibt mal rein, ob ihr den auch hören werdet. Ich verstehe es, wenn ihr sagt, nee, ist euch zu fad, verstehe ich voll. Aber ja, auf jeden Fall mehr Emotions gibt es nächste Woche bei mir am Kanal. Vodka Soda heißt der Song. Ich bin gespannt, wie euch gefällt, also auf jeden Fall jetzt schon mal abonnieren und würde mich freuen, wenn wir uns dann spätestens nächste Woche wieder hören. Somit, Leute, ich wünsche euch was. Wir hören uns hoffentlich somit. Ciao.